Herztöne, der Adventskalender der Evangelischen Kirchengemeinde Krai zum Hören. Weihnachten von Hermann Hesse. Ich sehn mich so nach einem Land der Ruhe und Geborgenheit. Ich glaub, ich hab's einmal gekannt, als ich den Sternenhimmel weit und klar vor meinen Augen sah. Unendlich großes Weltenall. Und etwas dann mit mir geschah. Ich ahnte, spürte auf einmal, dass alles, Sterne, Berg und Tal, ob ferne Länder, fremdes Volk, sei es der Mond, sei es Sonnenstrahl, dass Regen, Schnee und jede Wolk, dass all das in mir drin ich find, verkleinert, einmalig und schön. Ich muss gar nicht zu jedem hin. Ich spür das Schwingen, spür die Tönen, eins jeden Dinges, nah und fern, wenn ich mich öffne und werd still, in Ehrfurcht vor dem großen Herrn, der all dies schuf und halten will. Ich glaube, das war der Moment, den sicher jeder von euch kennt, in dem der Mensch zur Lieb bereit. Ich glaub, da ist Weihnachten nicht weit. Liebe Zuhörerinnen, lieber Zuhörer, gewiss, diese Adventszeit ist anders. Aber vielleicht liegt darin ja auch eine Chance zur Besinnung auf das wirklich Wesentliche. So oder so, für mich bleibt der Advent eine Zeit der Hoffnung, der Zuversicht und der Vorfreude auf ein besseres Morgen. In diesem Sinne wünsche ich einen gesegneten Advent. Herzlichst, ihr und euer Frank Müller.